Heute mal nicht zum Thema M156, sondern Thema M54B30, also geht es mal um einen BMW-Motor. Kurze Vorgeschichte dazu. Auto war eigentlich hier zur Inspektion, ist ab April wieder zugelassen, ist ein Cabrio. Wir haben eine Ölprobe genommen, haben ein bisschen Abrieb im Öl festgestellt und sind der ganzen Sache mal auf den Grund gegangen. In Verdacht standen natürlich gleich mal die Bläulagerschalen. Wir haben die Ölwanne abgenommen, haben die Bläulagerschalen ausgebaut, beziehungsweise wir haben auch neue schon eingebaut. Aber das können wir uns hier mal angucken. Also im Groben und Ganzen eigentlich ein gutes Verschleißbild. Keine ist jetzt übermäßig beschädigt oder verschlissen. Was wir diesmal eher gehabt haben, ist Verschleiß in der Ölpumpe. Ich hoffe, man sieht es auf der Kamera im Video. Hier haben wir richtige Riefen in der Ölpumpe.